Ja, wo sind wir stehen geblieben? Genau! Wir sind da stehen geblieben. Ah nein, die Deppen können da rauf, der Checkpoint. Und ja, ich schaffe die dumme Ding nicht. Die dumme Jump unter dem Stein, also das ist zwei hoch. Und dann kommt immer an die dumme Wand. Decke meine, nein, Decke meine. Ja, nein! Nein, Mann! Nein, ich hätte es geschafft, ich hätte es geschafft. Das ist jetzt echt ein bisschen scheiße gemacht, dass man da immer muss rauflaufen, Mann, das nervt ein bisschen. Dass das Wasser immer wegfließt. Boah, schon wieder super Lag, mega Lag. Da gehen wir hier rauf. Oh. Oh, wie schön. Oh Mann, dumme Wasser. Schöner Glowstone, sehr schön. Sehr gelb. Ja, ist schon immer schön. La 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 la. What nein! Ah nein! Oh, wieso bin ich immer zu schnell? Das war so unfair. Uhren unfair, Mann. Boah, die Pilze sind so Hammer. Sehen richtig gut aus. Richtig gut aus. Ich weiß auch nicht, ich tue immer Hochdeutsch reden bei Parsa. Ich weiß auch nicht, das klingt auf einmal kühler. Und ja, Parsa halt. Nein, oh Mann! Turnwasser, Alter! Ja, jetzt habe ich's draussen. Juhu, geschafft! Applaus an mich. Well, it might not be a scary raven. Business, but you get a stronghold. Was ist denn da unten? Ah, das ist, wenn ich versaue, das mach ich so wie so. Und ja, ich brauche schon. Sorry, Leute. Oh. Ja, ich sag's immer wieder, ich bin nicht gut bei Jump'n'Run, aber in doch jetzt schon ein paar Games Jump'n'Run. Oh, am Schluss fehle ich natürlich wieder, das ist ja logisch bei mir. Und ja, gehen wir mal da rauf. Das ist, glaub ich, extra zum Aufmachen da. Ich vermute mal. Ja, sieht so aus. Juhu! An easy to find, tricket for you. Ja, richtig. Ja. Haben wir es jetzt genommen? Mann, ich weiß schon. Ah ja, haben wir. Also müssen wir halt wieder da hinten laufen. Ist auch ein bisschen mühsam. Aber es geht. Da hätten sie eigentlich eine Druckplatte können machen. Aber es sieht halt nicht mehr so schön aus. Och, wie fail, Alter. Und ja, eigentlich könnten wir mir mal so eine Map schicken. Boah, bin ich blöd, Alter. Ihr könnt von mir mal eine selber gemachte Welt schicken. Über das würde mich auch sehr freuen. Und dann spiele ich das. Aber ja, ich schreibe es noch rein. Ich weiß nicht, ob es das die Folge schon mal. Aber ich schreibe es noch rein, was und wer es können machen, dass ich es einmal game. Ich hoffe nicht eigentlich. Ja, ich hoffe, dass ich da weiterkomme. So. Und irgendwie ist der letzte Sprung sau schwer. Sack schwer. Und wenn ich nicht mal zum letzten Sprung komme, ist es auch traurig. Aber wirklich schön gemacht mit dieser Moosey Cobblestone. Das ist wirklich Hammer, mit dem Texture Pack sieht es hure geil aus. Die Moos sehen hure geil aus, Mann. Ich liebe das Texture Pack. Und ja, geschafft, geschafft. Wir brauchen Eisen. Haha. Nein, wäre schön. Drop. Wap, wap, wa. Okay. Fine, fine. Here you go. Raving Jumps. Oh nein, Lava. Ich hasse Lava. Okay. Ich glaub, da können wir nicht weiter. Oder doch? Nein, können wir nicht. Da fliege ich runter. Oder ja, einfach, wenn ich... Nein, das getraue ich nicht. Ich sterbe. Ich hab keinen Bock zum Sterben. Halt. Hab ich schon mal Checkpoint gehabt? Also Schlaf Checkpoint. Oh fuck, Alter. Oh, jetzt hab ich Glück gehabt. Nein, ich brenne! Oh Mann, man kommt auf Peaceful, Mann. Oh shit, ich verrecke. Alter! Boah. Haha, Checkpoint. Oh, ich bin ja noch nicht da gewesen. Oh, jetzt hab ich beschissen. Since I don't want you to be in lava checkpoint. Aha, sehr schöne Kumbs sind das, wirklich sehr schön. Okay, and now with the don't want you to do the in lava part. Put your important stuff in the chest and push it. Pa ja, jetzt kann ich schlafen. Take a fishing rod and hit that target. Target. Oh, sitzen wir wieder einmal drauf. Wie geht's? So. Wie geht's, Leute? Okay, machen wir weiter. Ja, tun wir kurz Night Cheetah. So, jetzt können wir auch schlafen. Für ein neues Wort schlafen. Wer kommt als mit schlafen? Ja, ist ein bisschen eindeutig gewesen. Muss ich alles reinwerfen, oder was? Ich glaube schon. Ah, okay, wenn ich... Was wird da? Ah, okay, ja, wenn ich sterbe. Voll, ja, voll. Okay, ich glaube, dort ist ein Check, ist ein Teil, a 100% safe natural lighting system. Seems legit, lighted. Oder muss ich Ding nicht? Fischerrot, ich weiß gar nicht. Oh, fuck, Alter. Ah. Okay. Hä? Gar nicht zu weit. Yeah, Mann. Schon geil gemacht. Okay. Alter. Nein! Was soll da? Nein, nein, nein! Aha, yeah, war chillig eigentlich. Mit der Rüstung ist doch alles chillig. Oh, ich brenne, ich brenne. Yeah, das war geil gewesen, Mann. Creepers gonna creep. Oh. Putz, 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 putz. Hast du Hunger? Ja, honey. Checkpoint, Bad City. So, oh, jetzt bin ich schön ins Bettli. Boah, ist echt geil gewesen, der Auslöser dort. Ja, ist gute Idee, sehr gute Idee. Noch nie gesehen. Und Kompliment. Oh nein, die Rüstung hätte auch sollen in der... Fuck, Alter, in der Wagen. Habe ich den Wagen überhaupt losgeschickt? Und das muss ich dann wieder zurück cheaten. Oh nein, da sterben wir. Oh, jetzt hat Ding, oben dran ist etwas. Mann! Ich hab Bock zum Sterben. Nein! Nein! Jetzt haben wir keine Rüstung mehr. Hey, Alter, wie lange lebe ich noch? Frau! Frau! Tauchen! Ah, kann man nicht. Boah, Gott, das ist lang. Vielleicht schaffe ich es noch irgendwo hin. Nein, man kann nicht mehr. Juhu, ich schwimme in Lava! Und sterbe jeden Augenblick. So, ja, jetzt sterbe ich dann bald. Und dann sage ich, gute Nacht, Leute. Boah, jetzt bin ich gestorben. Probieren wir es nochmal. Ach man, meine schöne Rüstung kann nicht versaut. Meine schöne Rüstung. Och, schon am Anfang. Oh. Ja, jetzt können wir zum Glück nicht mehr verlieren mehr. Schau. Nein, meine Güte. Ich hasse Lava. Ich hasse Lava. Oh! Mann! Dummes Lava, ey. Ich hab auch immer zum Sterben. Aber ja. Gehört schon ein bisschen dazu, bei so Jump'n'Runs. Aber ist auch geil ohne Lava. Etwas ist da oben wirklich gewesen. Etwas hat mich da genervt. Oh, wieso wieder? Genau am letzten gesprungen. Oh Mann. Ja, sorry, dass ich immer so austicken bei Let's Play Adventure Map. Ja, ist ein bisschen witzig. Ja, nicht immer witzig eigentlich. Immer sterben ist nicht so witzig, aber ist noch witzig. Ja, was jetzt, Mann? Jetzt habe ich ein bisschen Knusch am Reden. Oh, fuck, ich hab's nicht losgeschickt. Ja, dann cheat ich mich kurz zurück. Ah, jetzt ist eh fertig. Und er fehlt, Mann.